Herzlich willkommen alle Triple-Profis, Streetball-Fans und Freunde der VR. Ich bin Soshiro und heute geht es um Plague Tap Hops. Ja, das Spiel ist vor kurzem erschienen und zwar im Metastore genauso wie auf Steam. Und wie ich schon in meiner Vorrede gesagt habe, es geht um Streetball. Ja, ob das Ganze wirklich gut funktioniert, das habe ich mir mal auf der Quest angeguckt und zwar mit der Standalone-Variante. Also, wir sehen uns gleich auf der Brille. Ja, herzlich willkommen bei mir auf der Brille. Wir sind hier bei Plague Tap Hoops und das Ganze ist ein Basketballspiel bzw. Streetball. Ich habe da schon mal kurz reingeguckt und auch schon mal kurz reingespielt und auch schon eine Aufnahme gemacht. Leider hat es die Aufnahme zerhagelt, deswegen sind wir da jetzt nochmal da. So, leider kann ich das Tutorial nicht nochmal starten. Wir probieren das mal gerade, ob das irgendwo geht. Verification, Audio, Foto. Also wir gehen gerade mal einmal die Settings durch. Die Settings erreiche ich immer durch die Menü-Taste. Kannst Tutorials anmachen. Das Ganze ist immer auf englischer Sprache, also ich kann es nicht auf Deutsch stellen. Ich kann halt Snap-Turn etc. einstellen, kann meine Triple-Hand festlegen, meine Haupthand. Kann dann die Controls noch festlegen, was ich da alles machen kann. Ich habe das jetzt alles auf Standard gelassen. Kann noch Video, Trickscore, Playernamen anzeigen, Locomotion und so weiter und so fort. Das ist beim Guardian. Also ich kann auch so machen, dass der Guardian, wenn ich aus ihm raustrete, der dann hingeht und durchsichtig wird ab dem Zeitpunkt. Dann habe ich noch Komforteinstellungen, wo ich dann sage, okay, ich will mit Vignette spielen oder halt Vollillusion. Ich habe die Musiklautstärke und da kann ich meinen Code als Request mitgeben, um meinen Usernamen und sowas alles festzulegen. Ja, das sind die Settings. Dann gehen wir nochmal rein. Dann habe ich vorne unter Trip kann ich dann einstellen, okay, wie soll mein Charakter aussehen, wird hier dann immer an der Seite angezeigt. Zu den Sachen gibt es dann auch einen Shop, da kann ich Sachen kaufen oder das Ganze in diese Währung umtauschen. Also Accessoires hinzuholen. Da lauter, ja, sehr cool, lauter Schuhe und sowas noch und halt damit rumspielen. Ja, dann, wenn das Tutorial absolviert worden ist, da geht es so um die grundlegenden Sachen, also wie dribbel ich, wie werfe ich und sowas. Dann kann ich Kampagne spielen. Wenn ich Level 5 dann erreicht werde, dann kann ich im Rank-Menü mitspielen. Ich kann einfach so ein bisschen Just for Fun spielen. Ich kann auch private Matches machen, das sogar mit bis zu 4 Leuten. Also 4 gegen 4, also insgesamt dann 8 Leute. Ich kann meine Skills trainieren. Da kann ich das Tutorial machen. Gut, dann machen wir mal gerade das Tutorial nochmal, damit ihr das dann einmal seht. So, also das ist so die Umgebung, wie sie immer aussieht. Ist ganz cool gemacht. Alles so ein bisschen im Comic-Style. Ganz nett. Gut, der Boden könnte jetzt noch ein bisschen schöner aussehen, aber das passt schon. Jetzt machen wir gerade ein bisschen lauter. Ja. Im Grunde werden wir einfach nur willkommen und wir kriegen jetzt gesagt, linker Thumbstick nach vorne. Wunderbar. Dann Kurzfrequenz zu Ende und dann kriege ich die nächste Anweisung. So, und jetzt sagt er, ich soll ihn drücken, also so gehe ich normal. Wenn ich den jetzt klicke, dann laufe ich nicht schneller. Habt ihr das gesehen? Also normal laufen. Und dann heißt es ja, ich soll ihn klicken. Aber ich bin irgendwie nicht schneller. Keine Ahnung. Das habe ich nicht kapiert. Entweder funktioniert es nicht richtig oder ich mache da irgendwas falsch. Wenn ich den Ball haben will, drücke ich einfach B. Dann habe ich den Ball in meiner Hand. Und kriege jetzt erklärt, wie ich halt dribbel. Also ich muss einfach nur meine Hand halt hoch und runter bewegen und schon dribbel ich. So, jetzt ein paar Mal dribbeln.
Und ich kann den so, ich hoffe man sieht es, dass nichts von der Kamera abgeschnitten wird, einfach rüber. Und jetzt wieder zurück zur dominanten Hand. Und jetzt ist er wieder bei der Dings. Und jetzt dribbeln wir zur grünen Linie. Wunderbar, haben wir hingekriegt. So, und jetzt soll ich erstmal den Ball werfen. Dafür muss ich den Trigger drücken. Und das war nix. Na. Komm her. Kriegen wir das nochmal hin? So. Jo. Wir haben es geschafft. So, dann kann ich natürlich auch springen. Das mache ich dann das Ganze mit A. Und ein Dunking machen. Dafür halte ich dann wieder den Trigger gedrückt. Und dann funktioniert das. So, was haben wir jetzt noch? Ja, also wenn ich irgendwelche Triple-Tricks mache, dann füllt sich hier mein Goat-Meter, was auch immer das ist. So, jetzt ist es voll. Und jetzt muss ich beide Grip-Tasten drücken. Na komm schon. Bam! So, das Ganze funktioniert natürlich auch mit einem Dunking. Nicht so elegant wie Michael Jordan, aber okay. Ja, das war dann schon das Tutorial. Und dann können wir, kriegt er, na, wie heißt es? Also dann erzählt er uns noch so ein bisschen von den Einstellungen. Also das, was ich jetzt eben schon über Menü gemacht habe, das zeigt jetzt, wie ist meine Schwierigkeit beim Ballwerfen. Da sage ich kausal. Und kann jetzt noch einstellen, okay, wie will ich die Immersion haben, also mit Vignette, sitzig und so weiter und so fort. Da sagen wir Full Immersion, weil ich ja ganz gerne im Stehen spiele. Und dann kommen wir schon ins Hauptmenü. Und da, wie gesagt, werden wir normalerweise so begrüßt, dass wir unseren Charakter sehen, können den dann einstellen und dann durch die einzelnen Sachen klicken. So, ich hatte die Kampagne schon mal angefangen. Und dort dann ein Level gespielt. Das machen wir jetzt auch nochmal. Ich kann sie jetzt leider nicht mehr von vorne beginnen, aber ich habe halt ein Match gegen einen Mitstreiter gemacht. Wenn man die Kampagne startet, landet man hier in seinem Raum. Da unten ist unser Home Court sozusagen. Sieht auch alles ganz okay aus. Ist jetzt nicht die gigantische Grafik schlechthin, aber muss es ja auch gar nicht sein. Und hier liegt dann normalerweise noch ein Smartphone. Da ruft dann der Trainer an und da seht man, gegen den habe ich jetzt gespielt und gewonnen. Und jetzt muss ich gegen Universe spielen. Die klicken wir jetzt an, Ready to Start. Wir sagen ja, damit ihr mal die Spielmechanik sieht. Also ich war ganz begeistert eigentlich von der Spielmechanik. Das war schon ganz gut gemacht. Jetzt zeigt sie erstmal noch mal so, was sie kann. Let's Ja, throw it down 3 and see what Punkte. you're actually made of. Ja, ja. Die macht mich jetzt fertig. So, ich habe meinen Ball. Kann noch ein paar Punkte hier generieren. So. Soll ich mal probieren, ob ich werfen kann? Daneben. Und jetzt hat die einen Ball. Ah, die hat mir den Ball. Man kann den Ball dann auch Where you klauen. going with that? Und wir spielen ja Streetball. I thought you were the business, but you only got the midness. Ja. Und Streetball geht bis 21 immer. Also das heißt, ich muss jetzt 21 Punkte machen. Also 21 mal danken ist jetzt das Einfachste für mich.
treffe ich einfach nicht. Und raus. Jetzt Stop it! kriegt sie den Ball. Nein. Also muss ich wieder versuchen, ihr den zu klauen. Ja, komm. Ja, komm. Und die wirft. I swear. So. Also man muss sich dran, also das Spiel ist schon so, wie gesagt, von der Mechanik ganz cool. No donuts in sight, and yet I stay dunking. You heard? Ich würde halt gern mal ein paar mehr Punkte machen. I'm not even mad. That was awesome. Jo. Kriege ich das nochmal hin? Nein. Your trajectory's whack, bro. So, wenn Sie mir den... Das sind die ganz klassen Streetball-Regeln. Alright, let's go. Wenn sie mir den Ball geklaut hat, oder ich ihr, und wir spielen im inneren Kreis, dann muss ich einmal nach außen laufen. All you got is potential energy. Ihr seht, die Linie blinkt jetzt. Also einmal in den äußeren Ring. In my Duncan era, what? How did you do that? That was great. Danke. Nice try. Nein. Jetzt muss sie einmal hier in die Linie rein. Und ich kann wieder versuchen, ihr den Ball zu klauen. Habe ich geschafft. Jetzt muss ich einmal raus. Blank. Nein. Versaut. Na komm. Come on, fool. You ain't even gonna score with that. Dunking on all fools. Also Dunken ist somit das sicherste momentan noch für mich. Feel the power of the universe. Ich wollte mal gerade gucken, ob ich diese Punkte da kriege, genügend. Aber nein. So. The higher they rise, the nastier they fall. 13. Also wir müssen jetzt noch 8 Punkte machen. I blasted Mal off, danken bruh. einfach. Catch me on the moon. Oder einmal nochmal werfen. Kriegen wir das hin? Geht leider daneben. That was Nein, a geht wild rein. shot. Also ihr seht, wenn ihr außerhalb des Ringens wirft, dann kriegt ihr direkt 3 Punkte. Oh, Sie muss jetzt nach außen. Und jetzt habe ich wieder die Möglichkeit, ihr den Ball zu stehlen. I'm gonna need you to back off. I got hops. Und so müsst ihr euch dann halt für Gegner in der Kampagne vorarbeiten. Ähnlich beim I Ranked. like you, but you're killing Wo ihr me dann right halt now. natürlich gegen echte Spieler auch spielen könnt. Wie gesagt, dann könnt ihr private Make Räume money machen, moves. wo ihr dann mit bis zu 4 Spielern spielen könnt. 2 gegen 2, 1 gegen So 1, 3 nasty. gegen 3 und so weiter und so fort. Jo, das war's. Ich habe gewonnen. 21:1. I guess I underestimated you. Hab ein paar Punkte bekommen, habe ein Level up gemacht, bin jetzt Level 3. Yeah! So,
C. So, jetzt habe ich gegen die gewonnen. Ich habe vorher ja gegen den Typen noch gespielt in der Kampagne. So you gonna ask for my help, or do I gotta handhold you? Und jetzt kriegen wir noch so Tricks geschickt. Hold the trigger to dominate hand und to point the ball. Also das heißt, jetzt einfach werfen. Okay. Also. Ja, komm schon. Das war nix. Jetzt von hier. Auch nix. Oh, so. Also immer mit B. Holt ihr euch den Ball. Also das Werfen muss ich eindeutig noch üben. Ich kriege hier keinen einzigen Punkt. Das gibt's doch nicht. Schön, dass das alles im Video ist. Komm, einmal hier. Jetzt noch von hier. Zweimal. Das war nichts. Ja, ganz schlechten Score gemacht. Zusatzpunkte, die ich jetzt kriege. Ja, doch, war 400 Punkte nochmal dazu. Hat für Level 4 gereicht gerade so. Ja, komm. Yeah, that's great. Okay, dafür, dass ich so schlecht war. Gut, und jetzt geht die Kampagne theoretisch weiter. Gucken wir mal. Man kriegt also so eine kleine Story erzählt. Man trifft da den Coach am Anfang. Dann sind alle drei auf dem Platz. Und man will halt, die wollen halt Geld verdienen und dafür müssen sie an irgendeinem Turnier teilnehmen. Und wir drei spielen jetzt praktisch aus, wer dann an dem Turnier teilnehmen soll. Aber das mache ich jetzt nicht weiter. Das heißt, wir gehen jetzt wieder zum Main-Menü. Ich habe jetzt einen Cowboy-Hut gewonnen. Sehr schön. Okay, da habe ich Benachrichtigungen. Okay, leave the review, unlock cool rewards. Jo. Kann ich alles tun. Wenn ich den Refercode eingebe, kriege ich ganz viele Coins dazu. Das können wir eigentlich mal gerade machen, weil wir haben ja gesehen, hier war, wo konnte ich den Refercode eingeben? Enter the Refercode. 40 MM 7 H 5 FL. Inkorrekt. Warten wir mal. MM 7 H 5 FL 40. Oder ist das? Das ist nicht 40, sondern so. Hä? MM 7 H 5 FL. Code inkorrekt. Da steht aber. Oh, das ist doch eine U. MM 7 H 5 FL. Letzter Versuch. Keine Ahnung, was er hat. Klappt nicht. So, mein persönlicher Rang, sieht man den irgendwo? Nein. Aber ich bin auch zu schlecht. Dann gibt es hier noch so Challenges, die man absolvieren kann. Also zum Beispiel gewinne dynamische Multiplayer-Games, wo man gegen irgendjemanden spielt. 6 Stück insgesamt. Dann haben wir noch eine Weekly Challenge, die dann dementsprechend größer ist. Ja, okay. Hier kann ich jetzt Onboarding Challenge, die habe ich geklärt. Okay. Willkommen. Ja, kriege ich hier ganz viele Punkte, ganz
interessante Sache. Da, den habe ich auch. Okay. Ja, XP. Naja, also das heißt, ihr habt hier tägliche Aufgaben, wöchentliche Aufgaben, die ihr dann halt machen könnt. Coins könnt ihr kaufen und im Shop ausgeben für irgendwelche schönen Sachen, wenn es einem das dann wert ist. Ja, im Großen und Ganzen, wie gesagt, finde ich das Spiel recht gut. Es macht einen guten Eindruck. Hier sieht man nochmal so das persönliche Leaderboard. Hier sieht man, was meine Stats bisher waren. Ich bin jetzt Level 4, habe 2 Spiele absolviert, 2 davon gewonnen. Bin jetzt Level 4 und so weiter und so fort. Ja, das sollte es eigentlich schon gewesen sein. Ich werde euch vielleicht noch mal irgendwann nachreichen, wie es aussieht, wenn man dann gegen echte Gegner spielt. Und hier könnt ihr natürlich dann Freunde einladen, mit den Freunden dann zusammenspielen, Partys machen und so weiter und so fort. Ja, dann gibt es den Rest im Fazit. Bis gleich. Ja, kommen wir zum Fazit. Man hat es wahrscheinlich schon im Video gemerkt, dass ich von dem Spiel ganz begeistert bin. Also die Spielmechanik, das Trippeln und das Werfen funktionieren wirklich sehr, sehr gut. Also das haben die echt top gelöst. Und was ich aber besonders toll finde, dass auch Einzelspieler damit durchaus ihren Spaß haben können und nicht auf Multiplayer angewiesen sind, weil da noch diese kleine Story mit dabei ist. Dann natürlich, man kann gegen Bots spielen etc. Das ist auch alles mit dabei. Es gibt noch diesen Store, wo man viele Accessoires kaufen kann, wenn man es braucht. Ja, und was gibt es noch zu sagen? Der Preis. Ja, also auf Quest Store gibt es das Ganze für 19,99 und bei Steam ist es etwas teurer und zwar fast um 10 Euro. Da kostet es momentan 28,99. Ja, ist es diese 20 Euro wert? Ja, würde ich sagen. Also für jemanden, der nur Einzelspieler machen will, vielleicht nicht, aber für jemanden, der einen Koop-Spieler mitfindet oder genügend Gegner sich sucht, ist es auf jeden Fall ein großer Spaß. Und wie es auch immer so ist bei einem Sportspiel, selbst in VR kommt man ins Schwitzen. Also in diesem Sinne sage ich vielen Dank fürs Schauen. Ich freue mich über jedes Däumchen, über jedes Kommentar und natürlich über jedes Abo. Also macht's gut. Ciao, ciao. Instead of something you can forget, I'm living up every breath. I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said.